Welkom waren alle zu diesem Plautdietschen Studium mit dem Katechism. Und von der will wir Lea Nummer 37 gehen. Und die Frau ist uit Kapitel 1, Frau Nummer 3. Wir wollen uns die Frau lesen und die Antwort dort und dann können wir die Schrift aufschneiden und dann ein paar Bemerkungen über das Ganze merken. So, hier ist die Frau. Kapitel 1, Frau Nummer 3 sagt so: Wo können wir weiten, dort in Gott ist? Und die Antwort dort sagt: Dit liegt uns die Natur. Natuur meint die Sternenwelt, oder die Welt, wat we zijn, de Bäume, de Tieren, en al het gewas wat is, en de Menschheit zelfs, dat is de Natuurwelt. De Antwort sagt, dit liegt uns die Natur, dat Gewissen, dat innerliche Gefühl, wat wir haben, dat Verständnis, und dann das drei sagt, in der Zeugnis, wat die Heilige Schrift von Gott jaft. So wir haben die Naturwelt, dort wat wir sein in Rahmen uns, die Sternenwelt, der Himmel, die Sonne, der Mond, die Bäume und all das Feuer und die Vögel und so weiter. Und dann uns innerliche Körper, wie weiten dort an Gott jaft. Dort liegt uns dort. Und ich sage, was Schrift aufstanden gegeben, ich will den Karten klein mit vernehmen, aber von der wir hauptsächlich mal bloß uns vernehmen von, wo wir weiten an Gott jaft, von uns Gewissen. Und die nächste paar Frauen im Katechismus, die wollen noch mehr von dieser Sache reden. Und die nächste Frauen, die Frau Nummer 4 und so weiter, die wollen mit tiefer in das Thema hineingehen. Aber von der werden wir hauptsächlich uns bloß beschäftigen mit das eine Lehre. Wo können wir in uns Verstand, oder in uns Hort, in unsere Seele das weiten, oder in Gott jaft. So, wenn wir diese Schrift aufschneiden lesen, dann wollen wir damit wieder hineingehen. In Paulus, die Schrift an dem Brief der Römer sagt hier so: Römer Kapitel 1, Vers 19 bis 20 sagt er: Wen wat einer von Gott weiten kann, weiten sei, wen Gott haft an dort weiten loten. In Vers 20. Wen von dann aus Gott die Welt geschaffen haft, als seine ewige Kraft von Dach gekommen in zu verstehen, durch dort, was er geschaffen haft, so dort sie keine entschuldigen, dort sie keine entschuldigen haben. Keiner kann sein, oder keine gewiss. Allein dort, was wir in der Welt fingen, dann bewiest uns dort, du hast eine höhere Kraft. Du hast ein höheres Wesen als Menschenwesen, was das in Wirklichkeit gebracht hat. Und dann war er 5. Mose, Kapitel 6, Vers 4, den Vers habe ich ans Feuer gebracht. Aber die hier war, das ist der im Katechismus euch lernen aus einer Schrift, die Note segnen, sagt, das ist das. Hört ihr Israeliten, der Herr und der Herr allein ist uns Gott. Die sollen dem Herrn, den Gott mit ganzem Herzen Gott sein, mit ganzer Seele, mit all deiner Kraft. So, das hat mit uns ähnliche Einstellung zu tun, weil wir uns diese Gewissheit uns gegenüber holen dann, wo wir uns abstauen durch gegenüber. Ich will bloß das sein von diesen Bemerkungen. Dort gibt es Menschen von der ersten Tag, die behaupten dort, oder sie betonen dort, sehr stark sein, dort gibt es keinen Gott. Und wenn dann einer den hat kein Weg sein, und keiner kann weiten von dem, was in Gott gibt. Aber die Bibel redet davon. Die Bibel redet von so einem Menschen als dort. Und sogar zu der Zeit, auch lang vor Jesus seine Zeit, als der Alte Testament geschrieben wird, dann wird ein Psalm geschrieben von dieser Sache. In Psalm 14, Vers 1 sagt es so: Die Noren seien sich im Hort, du hast kein Gott. Dort sind verkommene Menschen, die abschäßliche Worte getan haben, du hast nicht einer, der wird Gott tät. Das sind die Psalmisten, die wir. Wenn ihr dann denkt, besonders Menschen, die nicht wollen sich unterstellen oder wollen sich nicht eine höhere Kraft stellen, sondern sind das vielleicht wird sein, dass ja kein Gott. Und erst das vielleicht eine Frau im Hort, ja vielleicht hat es doch einen Gott, aber sie seien sich dort am Dorten haben, sie wollen nicht verantwortlich sein. Das ist eine von den ganz geradsten Ursachen, wo die Menschen würden sein, dass ja nicht ein Gott, sie wollen nicht verantwortlich sein. So für das Kartenstudium, wir können verschiedene Richtungen angehen. Wir können von der Naturwelt reden, von der Gewissenssache und von der Heiligen Schrift selbst, von der Bibel, wo wir uns bloß ein paar Gedanken mitnehmen über uns Gewissen. Und ich hatte mal von geredet, klein mit verschiedenen Menschen mit dieser Sache. Wo weit ein Mensch von Reich nach Reich? Na ja, wie sein, wir weiten einfach von Reich nach Reich. Aber wenn es kein Gott gibt, dann gibt es kein Reich nach Reich. Aber wenn es ein Reich nach Reich gibt, dann weit wieder Reich nach Reich kommt woher. Und das ist uns angeboren, das ist uns gegeben worden von der Tür aus. Zum Beispiel, wenn wir würden 2 kleine Jungs nehmen, vielleicht so 3 bis 4 Jahre alt, und die können alle beide fein reden, so wieder, die haben ein bisschen Verständnis all. Und wir würden einen Jungen 1 Kante geben, den anderen Jungen würden wir vielleicht 5 Kante geben. Was würde die kleine Junge sein, der bloß 1 Kante kriegt? Der würde sagen, warum kriegt bloß 1 und der andere kriegt 5, das ist nicht reich. Woher weiß ihr dort, dass das nicht reich ist?
En zo kunnen we met veel. Mensch wordt dat aan, die weet dat plus aan zich, wanneer wat aardig gedaan wordt. Dat prukt er niet mooi gedeerd, die weet dat plus. En krijgt dus een kleine kind dat eingeboren is, van een reich en aardig. Zo weten we als Erwachsenen ook, wat we aardig begonnen doen, wat we reich doen. We hebben een gewassen. Een gewassen is een ding wat Gott ons gegeven heeft. Als we dat gewassen reich aufwandern und nicht das für uns zu entscheiden. Aber ein gewassen haben wir und das uns geschenkt worden. So die Antwort hier so, erst du ein Gott. Wo weit wie dort ein Gott ist, die Naturwelt, wo wir nächstes Mal davon reden, oder mehr von reden, Luther, das gewassen in der Heilige Schrift. So die Naturwelt, das gewassen in der Heilige Schrift, alle wiesen nun Gott. Dort ein Gott ist, dort weit wir uns gewassen. Und je mehr wir uns darüber nachdenken und vertiefen, je mehr wird uns davon klar und offenbar werden. So, von der haben wir geredet von der Natur, das Gewassen in der Heilige Schrift, bloß ab das Gewassen da uns die Zeit verspannt. Nächstes Mal wollen wir reden von der Natur und von der Heiligen Schrift. Was so wird von diesem Studium mit dem Katechismus, hat eine gute Zeit und sehen wir uns Luther.